Hallo, guten Abend. Danke. Hi. Das ist sehr wichtig. Das ist wichtig. Ja, ich würde Sie gerne schon mal herzlich zur Show begrüßen, aber das ist heute nicht meine Aufgabe. Klaas hat mir diesen Zettel hier überreicht und hat gesagt, ich soll ein paar Sachen checken, sonst tritt er erst gar nicht auf. Also, ich lese einmal kurz vor. Lieber Joko, bitte check vor meinem Auftritt, ob das Publikum überhaupt bereit ist. Ich habe mich auf diesen Auftritt Monate vorbereitet und bin aufgeregter als Neil Armstrong vor der Mondlandung. Also fragt jetzt bitte das Publikum, ob sie bereit sind. Sind sie bereit? Okay. Ja, das hat er sich schon gedacht. Und dann hat er geschrieben, sagt dem Publikum, dass das viel zu wenig ist. Du musst sie fragen, ob sie wirklich bereit sind. Okay. Er hat sich wirklich, ohne Quatsch, monatelang auf diesen Moment vorbereitet. Das muss ich noch mal dazu sagen, weil das klingt so witzig, wenn er das schreibt, aber es ist halt ernst so. Und ich habe jetzt keine andere Aufgabe, als Ihnen zu Hause und hier im Studio einen wunderbaren Abend zu wünschen mit Ihrem Gastgeber des heutigen Abends, Klaas Häufer-Umlauf! Tell you a story about a guy you should know. I wanna hear you screaming because I stole the show. He looks perfectly pretty, he is perfectly tall. Got the hair, got the look, got the dress, you can say he's got it all. Never had a show like this before. Doing all the things, knowing all the things that I know. I'm a whole lot of showman. I'm a whole lot of showman. I'm a whole lot of closey. Whole lot of closey. A whole lot of closey. I'm a whole lot of showman. I'm a whole lot of showman. A whole lot of closey, whole lot of closey, I'm a whole lot of closey.
gas in the tank. I got money in the bank. I got news for you, baby, looking at the man. I got skill in the game. I gotta show a man's name. I got news for you, baby, you're looking at the man. When it comes to Sunday, watch me roll. Don't try to teach me, I got nothing to learn. Baby, I'm gifted, you see what I mean? Who's to get certified me? Ich liebe es.